Tag zusammen. Wie sagt mein Freund und Kollege im Karneval, der Kölsche Schutzmann und Raubautz Juppment so schön immer bei Männersitzungen? Meine Herren, seien wir doch mal ehrlich. Nach 30 Jahren Ehe hat das Zölibat auch was Erlösendes. Mit diesem nicht ganz politisch korrekten Witz möchte ich nur hinüberleiten zu einem Phänomen, das ich jüngst in der Klatschpresse lesen durfte. Der Schlagerkomponist Jack White wollte zum vierten Mal heiraten. Da ihm allerdings sein Pfarrer mit dem Hinweis auf das katholische Kirchenrecht eine kirchliche Trauung verweigerte und nur eine Segensfeier anbot, sagte Jack White die ganze Hochzeit ab, mit der Begründung, ich zitiere, wenn meine Braut nicht im weißen Kleid vor den Traualtar treten darf, dann brauchen wir überhaupt keine Hochzeit. Interessant, habe ich gedacht. Sie können noch so kirchenfern sein. Das weiße Kleid scheint nach wie vor immens wichtig zu sein. Vielleicht liegt es daran, dass unbewusst noch ein Wissen da ist, um die lange Tradition in unserer Kirche mit dem weißen Kleid. Denn es begleitet zumindest die Mädchen ein ganzes Leben lang. Zuerst das Taufkleid, dann das Kommunionkleid, dann das Hochzeitskleid und zumindest in früheren Zeiten sogar das weiße Totenhemd als Taufkleid in die andere Welt. Mich tröstet diese Sehnsucht nach dem weißen Kleid. Und sei es auch noch so verschattet oder folkloristisch verkitscht, kündet diese Sehnsucht doch versteckt von dem Wissen, dass jeder Mensch eine Seele hat und diese Seele kostbarer ist als das ganze Universum. Und diese Seele hat das prächtigste Kleid der Welt verdient. Rein, weiß und wunderschön. Und im Garten des Lebens ist die Schönheit der beste Dung. Einen herrlichen weißen Sonntag wünscht der bärische Jung. Ganz in weiß mit einem Blumenstrauß.